Willkommen zu Frequent Traveler TV, heute wieder mit einer frisch gepressten Folge. Es gibt ein Themen-Potpourri. Das erste Thema ist Biber am Flughafen in Berlin. Da gibt es ein Biber-Thema. Ich wollte eigentlich sagen Justin Bieber, aber irgendwie ist der Witz nicht witzig. Dann haben wir Allegris, und zwar einmal, auf welchen Flügen gibt es Allegris und dann, wie ist denn das Konzept mit den Preisen bei Allegris, das schauen wir uns genauer an. IHG hat eine Promotion und wir haben noch ein Thema, und zwar, das ist das Thema drängelnde Passagiere. Wir haben ja auf den Boardingpässen jetzt Boarding Group 1, 2, 3, weiß der Geier, gibt ja noch 0 und Pri und weiß der Geier. Aber viele halten sich nicht daran und da gibt es jetzt ein Piep, einen Warnton, der die Leute bloßstellen soll. Das werden wir heute alles besprechen bei Frequent Traveler TV. Ihr denkt dran, den Kanal zu abonnieren, die Glocke anzumachen und natürlich auch ein Like dazulassen. Ich weiß, ich sage es nochmal mit der Glocke, macht die Glocke an, weil das im Prinzip das neue Subscribe ist, damit ihr da dann auch informiert werdet, wenn eine neue Sendung kommt. Auch kommentieren sollt ihr unten, ich lese es mir durch und ich verspreche, ich werde sie irgendwann auch wirklich beantworten. Das erste Thema, was wir haben, das ist der Berliner Flughafen. Die haben ein Biber-Problem. Das Biber-Problem ist ein spannendes Thema, weil man normalerweise mit Flughäfen ja nicht unbedingt ein Biotop verbindet. Aber das ist in der Tat so, dass viele Flughäfen, und das war auch damals bei der Bundeswehr so in Wunsdorf, dass der Flughafen, da habe ich gerade wieder eine Nachricht gekriegt, der Flughafen Wunsdorf zum Beispiel auch Vögel und so weiter da hatte und dort durchaus Biotope entstehen, weil halt viele Flächen nicht intensiv genutzt werden, die Freiflächen sind. Und da gibt es dann Bedarf, sich darum zu kümmern. Bei uns gab es Vogelkundler bei der Bundeswehr. Wir hatten auch einen Jäger, der sich da um unser Wild, was auf dem Flugplatzgelände war, gekümmert hat. Und in Brandenburg ist es so, dass der Biber nicht unbedingt ein Tier, wo man sich mit Freunden machen kann, weil Biber haben auch Probleme. Bären gibt es es gab ein Problembär, glaube ich, Bruno, das ist dann wohl ein Problem Biber, vielleicht sogar eine Familie. Und zwar ist es so, dass bei dem Oder-Hochwasser auch viele Tiere erschossen worden sind. Nun ist es so, aber dass man diesen auch dann am Berliner Flughafen an den Kragen gehen möchte und da dann halt wirklich auch Schluss mit lustig macht. Es gibt den Damme Notte, das ist ein Wasser- und Bodenverband, der da unterwegs ist und in den Bereichen des Selchower Flutgrabens die Tiere entnehmen oder vergrämen will. Vergrämen ist eigentlich ein schönes Wort für erschrecken. Wir haben auch Vogelvergrämung gemacht, da hast du halt so eine Signalpistole gehabt, die hat natürlich keine rote Farbe oder irgendwas in die Luft gespritzt, sondern die hat so Knallgeräusche gemacht. Und das ist halt dieses Vergrämen und dass die dann weggehen. Aber auf jeden Fall ist es so, dass es bei den Biberbauten in den vergangenen Jahren immer wieder zu Rückstau und auch zu Verstopfungen der Wehranlagen und Ableitungen aus Grundstücken und Verkehrsflächen gekommen ist. Natürlich auch am Berliner Flughafen. Und da ist es natürlich so, dass der Ablauf auf dem Flughafen dadurch behindert werden kann, wenn es viel Niederschlag gibt, dass das Wasser nicht ungehindert ablaufen kann. Also der Biber hat da keine Freunde. Das kann ernsthafte wirtschaftliche Schäden verursachen. Ja, nun gut, wie kann das sein? Laut Planfeststellungsbeschluss zum Flughafen ist es so, dass natürlich aktuell 2 Kubikmeter pro Sekunde sichergestellt werden müssen, damit halt der Flugbetrieb sicher dargestellt werden kann am BER. Und der Biber, der auch eigentlich einen Schutz genießt, das ist ja irgendwie auch Naturschutz und so weiter, ist es so, dass es der Abschuss in Ausnahmefällen wie bei Hochwasser erlaubt ist. Und deshalb hat man das da anscheinend wohl genutzt. Zuletzt waren bei Hochwasser entlang der Oder etliche Biber erlegt worden, weil sie durch Grabung die Funktion auch der Deiche dort in irgendeiner Art und Weise durchaus behindert haben. Ja gut, ich bin mit dem Biber jetzt nicht ehrlicherweise so vertraut. Ich weiß nur, dass es ein possierliches Tierchen ist, aber daran sieht man halt, dass auch im Flugbetrieb da Probleme auftreten können mit Tieren und lustigen Gesellen, nicht nur mit Vögeln. Und natürlich ist dann Aquaplaning oder sowas natürlich ein Riesenthema. Wir gehen weiter mit dem Thema Piepen. Und zwar ist das ja auch so, dass es bei einigen Leuten
manchmal das Gefühl hat, dass es da nicht richtig piept oder funktionuckelt, weil die stehen da am Gate, als ob es was umsonst geben würde, und viele Leute, die ins Flugzeug wollen, haben das Gefühl, man kommt schneller an, oder wenn man früher aussteigt, ist man auch schneller da oder so. Kann man sich darüber streiten, aber die Fluggesellschaften haben jetzt Boardinggruppen eingerichtet, und da ist es so, dass die Lufthansa damit halt gute Erfahrungen gemacht hat aus ihrer eigenen Sichtweise, und da ist es so, dass man die Leute in diese Boardinggruppen einteilt, damit solche Gate Guys, also das sind Leute, die halt am Gate sich permanent aufhalten und schauen und auch diese Drängler da wirklich in den Griff bekommt, dass man dort dann auch viele Streits hat. Streits? Ja, doch, Streits. Streit. Schon Verlust der Muttersprache wieder, aber ihr wisst, was ich meine. Und das will man jetzt halt umgehen, wenn sich diese Leute halt nicht an diesen Prozess halten. Wie oft hat man das, dass die Leute nicht zuhören oder sonst was. Und jetzt ist es so, dass man beim falschen Zeitpunkt, heißt also, wenn Boardinggruppe 1 zum Beispiel dran ist, man ist in der Boardinggruppe 3 und man würde versuchen, während Boardinggruppe 1 noch reinzugehen, dann soll es ein Warntun geben, damit man halt dort öffentlich gesteinigt werden kann. Ich weiß es nicht. Also auf jeden Fall, dass man dann halt einfach nicht nur betroffen wieder zurückgeht und denkt, oh Gott, sondern dass man auch zurückgehen muss und da dann ja auch von den anderen Leuten den Blick bekommen kann, dass man dort halt ein Problembär ist, so wie der Biber vielleicht. Ne? Aber das Problem ist natürlich auch, wenn bei den Boardings die Leute die Boarding nicht ordentlich einstellen. Also bei mir ist es zum Beispiel auch öfters passiert, ich boarde als Erster meistens, weil ich da, ja, ich stehe da schon einfach an, weil es mich langweilt, teilweise auch in der Lounge zu sitzen so lange, und im Flugzeug muss dann so lange sitzen. Und wenn du dann halt boardest, dann ist das noch nicht freigeschaltet. Also das heißt, die Ansage kommt, du legst das drauf und dann kommt, oh, und dann gucken die einen an, Boardinggruppe 1 nicht freigeschaltet. Das kann natürlich auch sein. Also insofern ist das ein Thema. Auch wenn die dann zum Beispiel anfangen, Boardinggruppe 1 bis 3 oder solche Scherze habe ich auch schon erlebt, dann ist das natürlich mit den ganzen Boarding für den Popo. Oder wo ich das auch besonders lächerlich finde, ist beim Bus. Ja, also wenn es einen Business-Class-Bus geben würde oder so einen Boarding-1-Gruppenbus geben würde, dann würde ich ja sagen, okay, das macht Sinn. Aber ansonsten, wenn alle im gleichen Bus in der RTR oder whatever sitzen oder stehen vielmehr, dann ist das halt schon eher lächerlich, dass man dann nach Boarding-Gruppen das Ganze macht. Und das ist natürlich halt so ein Thema. Lufthansa sagt, das Personal hat halt die Anweisung, das umzusetzen, und das klappt auch je nachdem manchmal besser. Aber je nach Flughafen, Infrastruktur, Geldbereich oder Flugzeugtyp können je nach im Detail Anpassungen nötig sein. Ihr könnt ja hier eure eigenen Erfahrungen nochmal sagen, was ihr von dem Boarding haltet und wie für euch das Ganze dort abgeht. Wenn man so Kommentare liest, ist es so, dass man natürlich dann am Ende zusammengefercht im Flugzeug ist und damit dann auch dasselbe Schicksal hat wie alle anderen und nicht wirklich schneller ans Ziel kommt. Klar, das sehe ich auch ein. Aber auf der anderen Seite ist es so, bei Handgepäck und so weiter, wenn man es verstaut, ist schon ein Vorteil. Oder seht ihr das nicht so? Auch wenn ich gerne an 1C sitze oder am Gang sitze in der Exit Row, ist es so, ja, die Leute schubbern einen an, aber mir ist es halt lieber, dass ich mein Handgepäck weglegen kann und keinen Stress damit habe. Und damit ist es halt ein Thema, was natürlich viele auch machen und umgehen wollen. Aber natürlich sind meine Gepäckstücke im Limit. Das Kilogramm vielleicht nicht immer, aber Maße sind immer Handgepäcksmaße. Ihr könnt ja schreiben, was ihr davon denkt und was ihr da habt. Und ich denke mal, dass ihr dazu sicherlich auch eine Meinung habt, oder? Also da bin ich mal gespannt, was ihr dazu sagt. Das ist so eine inoffizielle Frage des Tages, denn heute drehen sich alle Fragen des Tages um die Allegris. Denn die Allegris ist ja etwas, was uns bei Lufthansa jetzt immer mehr begegnet, nachdem ja auch die erste Allegris-Maschine mit der First Class ausgestattet ist, oder mit der Allegris First, ist es so, dass wir natürlich gucken müssen, was da jetzt passiert. Die Allegris fliegt ja seit vielen Monaten schon eigentlich, wenn man ehrlich ist, und hängt trotzdem Jahre hinterher. Also nicht von dem, doch, ihr könnt es ja schreiben, was ihr davon denkt, ob die Lufthansa da hinterher hängt im Vergleich zum Wettbewerb.
Und ihr könnt ja auch schreiben, inwieweit ihr davon enttäuscht seid, dass die Sitze so spät jetzt kommen. Aber jetzt haben wir die Sitze da und es ist natürlich so, dass man natürlich das Produkt erfahren möchte und das Produkt da in irgendeiner Art und Weise erleben möchte und schauen möchte, wie es ist. Und diese Lufthansa Allegris-Sitze sind halt Sitze, die in den Flugzeugen mit der Delta Alpha India X-Ray Romeo, Sierra, Tango, Uniform, Victor und Whisky sind. Und das sind halt die 6 Maschinen, die es gibt mit der Allegris, wobei die letztere ja dann auch eine First Class hat. Und Lufthansa hatte natürlich gehofft, dass wir schon mehr Flieger haben, aber jetzt ist die nächste Zahl bis 2025 Ende 30 Flugzeuge. Und damit ist es so, dass dort natürlich dann auch bis 2027 vielleicht schon Flugzeuge umgeschwitcht worden sind, wie heißt das so schön, retrofitted. Und bei der Kabine ist es so, dass die Ziele, die wir haben, und die gebe ich euch gerne, ist München-Kapstadt, die Nummern 574 LH und die LH 575 als Paarung. Dann München-San Francisco, das ist die LH 45859. Und dann natürlich auch München-Shanghai, das ist die LH 726 727. Und ab November, dem 9., ist die 350er unterwegs von München nach Bangalore. Und auch am 15. November geht es dann mit der Maschine weiter von München nach Bombay oder Mumbai, wie es ja heißt, mit der LH 766 und 767. Da sind die Allegris drin. Und es ist so, dass es verschiedene Frequenzen auch geben wird, aber da wird es dann halt nicht versprochen, nach Peking, Chicago und New York, da diese nicht ganz so konsistent bedient werden können, auch in Ermangelung von Flugzeugen. Ja, es ist halt wirklich auch ein Thema, dass man natürlich hier auch auf anderen Strecken immer mit rechnen muss, dass da Änderung kommt. Aber diese Realität, die wir jetzt mit der Lufthansa haben, ab München zumindest, ist doch eine gute Nachricht, weil alles, was der alte Sitz nicht konnte, kann Allegris zumindest. Ob das jetzt im Vergleich zu den Marktbegleitern besser ist, sei mal dahingestellt, aber ich finde schon, dass es halt wirklich ein Schritt nach vorne ist. Und ich glaube, dass man da sagen muss, dass man dort ein bisschen mit ich sag jetzt mal, bei Lufthansa ein bisschen mit Mitleid auch spielen muss, weil natürlich Covid dazu kam und dann natürlich auch Boeing. Und also das heißt, es ist nicht alles Lufthansas Schuld. Deshalb können wir da Carsten S. aus M. nicht wirklich für verantwortlich machen. Aber ihr könnt ja da den ersten Teil der Frage des Tages beantworten. Wie findet ihr Allegris erstmal grundsätzlich vom Konzept und auch die verschiedenen Sitzkategorien, die es gibt? Und da werde ich dann auch jetzt in dem nächsten Teil dieser Sendung nochmal drauf eingehen, weil wir müssen ja alle davon ausgehen, dass irgendwann das Bezahlen eingeführt wird. Und irgendwann ist jetzt nicht wirklich irgendwann, weil die Lufthansa halt da natürlich auch die Sitze irgendwann chargen wird. Und da ist, glaube ich, März oder Mai März 25 ist da geplant. Und deshalb lasst uns mal die Sitzkategorien einmal angucken. Und zwar einmal die Sitze, die alle am Gang sind. Das sind dann die Sitze so 2G, 4G, also alles im Prinzip, was so direkt da am Gang sitzt, macht und tut. Ihr seht das ja auch an der Karte. Die sind wahrscheinlich natürlich diese sogenannten Classic Seats oder klassischen Sitze, diese normalen Standardsitze. Davon gibt es 12 Stück bei der 38-sitzigen Kabine. Und die sind halt für alle Passagiere direkt buchbar. Da gibt es auch keine Extrakosten. Das ist halt so. Der Sitz ist auch in meinen Augen in der Tat der schlechteste Sitz von allen, weil man mit der Schulter, ich finde den Sitz etwas eng, muss ich ehrlicherweise gestehen, auch relativ easy angeschubbert wird. Dann diese Privacy-Sitze, davon gibt es 10 Stück. Das sind diese Sitze am Fenster. Heißt also, da sind Sitze, die A-Sitze und auch die K-Sitze. Davon gibt es dann 10 Stück, wie ich das sagte, von den 38. Das sind echte Fenstersitzplätze. Diese echten Fenstersitzplätze sind direkt, anstatt am Gang, hat man da die Seite vom Seitenpanel und kann aus den Fenstern rausgucken. 2 Elemente hat man.
im Schnitt, glaube ich. Und da ist es halt so, es gibt auch Sitze, die haben nämlich nur einen und das wäre dann der Gangsitzplatz und die haben dann den Tisch dazwischen, beziehungsweise der Tisch ist ja nicht der Tisch, sondern das ist ja diese Einbuchtung, wo der Sitz vom Vordermann drin ist, um genau zu sein. Und da ist es so, dass man dann bei diesen Sitzen halt bezahlen muss. Die geben halt ein bisschen Privacy, haben leider keine Türe, aber sie sind doch durchaus schon weg vom Fest. Und diese Sitze sollen halt gegeben werden für kostenfrei, für Lufthansa Hon und Senatoren, also einmal cool. Und für alle, die einen Business Flex, genau, einen Business Flex Tarif gebucht haben. Ja, da kann man dann weiter gucken. Dann gibt es noch diese Sitze mit Extra Space. Da gibt es 4 Stück. Das sind die mit dem Mittelthron oder eigentlich die klassischen Thronsitze, die links und rechts diese Ablageflächen haben. Und da ist es so, dass da natürlich auch was kommen wird, was man bezahlen muss. Da gibt es halt auch wirklich mehr Platz. Da sollen die Sitze an die Lufthansa Hon Circle und Senatoren vergeben werden und an Mitreisende. Wobei das ja der Sitz ist, wenn man mit Mitreisenden nichts zu tun haben will, dann ist das einfach so da, wo man sich am besten fast verstecken kann. Und dann gibt es die Sitze, die extra lang sind. Da gibt es 4 Stück. Heißt also, wo man den Mittelsitz mit den extra langen Betten hat. Und die sind natürlich auch kostenlos für Hon und Sens. Nein, nur für Hon Circle, Entschuldigung, da habe ich zu viel gesagt. Das ist das Bett, wo auch der Nowitzki da seinen Körper reingelegt hat. Und dann natürlich die erste Reihe, davon gibt es 8 von 38, die sind die Super Spacious Sitze. Das heißt also, das sind die Sitze, die diesen Mittelthron haben, aber auch die Wand drumherum, wo man halt von der einen Seite reinkommt. Heißt also, dass ihr da auch relativ cool Platz habt. Also so eine Art Suite-Erlebnis. Also da gibt es auch viel zu tun. Ja, ich bin mal gespannt, was anfängt, wenn Lufthansa anfängt, diese Sitze zu chargen und wie man anfängt, dann die Preise dort zu ermitteln für die Lufthansa. Wie findet ihr den Lufthansa Approach, da die Preise zu machen? Deshalb die Frage des Tages, was haltet ihr von dem Bezahlkonzept bei der Lufthansa Allegris? Findet ihr das in Ordnung, dass man halt dort in dem Produkt bezahlen muss oder nicht? Und vor allem, welche Preise sind da angebracht oder nicht? Und da muss man natürlich sagen, da bin ich mal gespannt, ob ihr auch bereit seid zu zahlen, weil jeder ist da anders. Ein interessanter Fakt ist übrigens auch, wenn man die Seite liest von Lufthansa zu dem Allegris-Thema, kann man den Eindruck bekommen, dass 30 Stunden vor Abflug der Check-in schon offen ist und dann kann man jeden Sitz buchen. Also heißt, da können Leute natürlich pokern und sagen, ich will da eher so ein bisschen pokern und brauche da jetzt nicht so viel, mir ist es egal, wo ich sitze. Und da kann man natürlich dann so ein bisschen spielen. Da könnt ihr auch nochmal sagen, was ihr davon haltet. Wir gehen jetzt auf das letzte Thema, das ist IHG. Die haben nochmal einen Flash Sale, wie das so schön heißt im Englischen. Und die verkaufen Folgendes, und zwar die verkaufen bei ihrem Flash Sale 15% Rabatt, geben sie auf die Run Rewards Punkte, heißt also Reward Nights for Fewer Points, so nennen sie das. Und da ist es so, dass es ein weltweiter Sale ist und das ist für Aufenthalte bis November 23. 2024. Und da gibt es halt Preise drin und diese gibt es halt mehrfach pro Jahr. Aber für den einen oder anderen ist es sicherlich durchaus interessant, das so zu machen und seine Punkte zu multiplizieren und da mehr Value rauszuholen bei IHG. Also nochmal da gucken und darauf dann achten. Wir haben jetzt das Ende der Sendung erreicht und da wollen wir nochmal die Fragen des Tages drauf eingehen. Wie findet ihr die verschiedenen Sitzkategorien in der Lufthansa Allegris? Wie findet ihr das Pricing-Modell in der Lufthansa Allegris? Da könnt ihr unten zu schreiben. Denkt dran, dass ihr den Kanal abonniert, die Glocke anmacht, ein Like da lasst und vor allem auch Glocke. Ich habe es ja mehrfach erklärt.
Und ich freue mich, wenn ihr morgen wieder dabei seid bei der nächsten Sendung Frequent Traveler TV. Ihr könnt auch zu anderen Themen wie dem Biber was sagen. Ihr könnt auch zu dem Piepton was sagen. Das fand ich auch spannend. Ich war da nicht ganz so schlüssig, welches Thema ich in die Frage des Tages reinnehme. Aber Allegris fand ich dann doch am Ende wichtiger. Also ich danke euch, dass ihr heute dabei wart. Ich freue mich, hier wieder ein etwas diesiger Tag in Helsinki. Vielleicht ein bisschen gegen mich. Ich weiß nicht, ob ihr das seht. Ich guck mal. Oh, kommt da mit. Ja, da kommt er mit. Seht ihr es aber nichtsdestotrotz. Es regnet nicht und damit ist das Wetter schön. Also in dem Sinne danke euch und wie immer an dieser Stelle der Abspann. Also bis dann. Ciao, ciao und ich versuche nicht zu viel zu wackeln. Bis dann. Ciao.